Liebe Eltern, Großeltern, liebe Gäste, wir begrüßen Sie an unserem traditionellen Faschingsfest recht herzlich im Namen der Lehrer und Schüler der Riedschmannschule. Am heutigen Abend erhalten Sie eine Kostprobe von den erworbenen kulturellen Kenntnissen unserer Schüler. Wir danken Ihnen, dass Sie die Verwirklichung des heutigen Balls mit lose Geschenken, hausgemachten Kuchen und durch den Kauf von Eintritts- und Spendekarten unterstützen. Die Einnahmen des Balls werden für Einrichtungsgegenstände der neuen Schulbibliothek verwendet, die im Herbst 2024 übergeben wird. Im ersten Teil des Programmes können Sie traditionelle Ungar-deutsche Tänze sehen. Im zweiten Teil werden unsere Schüler mit lustigen Produktionen den Winter verabschieden. Unsere Schüler haben sich bei den Vorbereitungen sehr viel Mühe gegeben. Wir wünschen Ihnen zum heutigen Abend freundevolle Momente und gute Unterhaltung. Vielen Dank. Vielen Dank. Jetzt hören Sie lustige Gedichte im Vortrag der Schüler der Klasse 2b. Jasmin und Rosa Tod und Boldi der Semmeridi. A második B-osztályos Tóth Jasmin, Tóth Róza és Semmeridi Boldizsár szavalatait hallhatják. Józef Michael liest Jahreszeiten. Eier, Popaya, der Frühling ist frisch. Wir gehen ins Freie und fangen einen Fisch. Eier, Popaya, der Sommer ist heiß. Wir nehmen ein Seebad und schlecken ein Eis. Eier, Popaya, der Herbst, der ist nass. Wir brauchen die Schirme, das Mosgert im Fass. Eier, Popaya, der Winter ist kalt. Wir sitzen am Feuer, das Christkind kommt bald. Józef Michael Eiris, Liebesgeschichte. Die Nadel und der Luftballon verliebten sich in Prag. Wollten einen heiraten, bestimmten auch den Tag. Die Nadel war dem Bräutigam, der Luftballon die Braut. Sie waren ja ein edles Paar, jeder hat sie geschaut. Freude kamen aus der Hochzeit. Herr Schwimm, Frau Fingerhut, sie tanztem Bräutigam, der Mut war erzogut. Späten, nam das Pärsen abschied, Kingum elmen nach Haus. Die Felippte küssen sich nun, sie kleideten sich auch. In Bad hatten der Bräutigam, der Luftballon die Kratz. So ist O.W. Dill, der Frau mit Lantankláza plázt. Józef Michaelis, Tierkonzert. Grillen, zirpen, käferzurren, igelsnaufen, tauben, gurren. Fäcke quicchen, Hähne krehen, Schweine gunze, schaffe behen. Mäuse quicken, Enten schnatten, frösche Quacke, Störhe klappen. Hirsche röhren, mücken, geigen, Pferde wiren, Rossen pfeifen. Kühe muhen, undechnurren, Affen schwarzen, Katzen schurren. Facken schreien, Ziegen mecken, Spassenschippe, Lerk schmetten. Sposter schrauben, Bienen summen, Eulen heulen, Peinen bummen. Ein Eulen, das Dirigent, der Schaf aus Notenbergamen, der Kurs stimmt zu und Zeit zu Zeit, wenn Meister Leichhor IA schreit. Der Ball wird von den Zippklässlern mit einem Wahlze eröffnet. A Ballt a hetedi képfolyam keringőjével nyitjuk meg. A Ballt a Olamin Bass *** Körd Thalamade Kör rele of Eithwaard Kör train Körd II Körd Thalamade Körd Thalamade Untertitelung des ZDF, 2020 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 Danach können Sie die Harmonika-Polka der 6B sehen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Dann machen wir die Augen zu, dann fernst du die ganze Welt, wie du, lieber da, der du. Jeder kann es dir, wir sagen uns schon lange, mein Berge in diesem Traum, wie du, lieber da, der du. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 A 6. B előadásában a Harmonika Polkát láthatják. A 5. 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 B előadásában a Harmonika Polkát láthatják. A 6. B előadásában a Harmonika Polkát láthatják. A 5. B előadásában a Harmonika Polkát láthatják. A 5. B előadásában a Harmonika Polkát láthatják. A 5. B előadásában a Harmonika Polkát láthatják. A 4. B előadásában a Harmonika Polkát láthatják. Musik Feinchenblaue Augen und ein roter Mund Das hat jedes Schwaben, jede und nicht ohne Grund Denn es ist die Liebe, die ihr Mund verspricht Und die blauen Augen brechen dir die Treue nicht Musik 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 Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020